Euch Ruhe und Zeit. Ihr habt Euch einen Moment Spaß gewünscht. Spaß. Als ich noch ein junger Baum war, hatte ich jede Menge großen Spaß. Damals war hier kräftig was los, wenn wir Musik gemacht haben. Wollt Ihr es hören? Das hat geknallt und bald, sie kam noch überall her. Ich bin hier der letzte Baum, damals standen hier mehr. Da war ein Tank, wie ich ein Eichen und Kampel. Und zu jeder Party Leute am Zampel. Mein Kopf vorstellbar, war kaum Wanderer und blieb gerne mal zum Tanzen da. Sprang kreuz und quer über das Wurzelwerk und war sich einig, da war ich der kurze Werk. Keine Party im Wald ohne mich, ja. Das ist kein Chill-Out-Floor und keine Lichtung. Eine gute Zeit wollen wir haben. Kein Stress, jeder Ring in meinem Stamm steht für ein Fest. Ich mach Mucke und seh gut aus dabei. Wünsche zu erfüllen, dass meine Zeit vertreibt. Ehrlich, brauch kein Licht und auch nicht mal Wasser, solange Ihr bleibt und ein bisschen Spaß habt. So manch ein Kumpel von mir, ist jetzt Papier oder Theke. Umschlagplatz für Bier, doch es gibt Grund zum Lächeln hier allemal. Brunspunkt war gestern, der Baum ist da. Und was hab ich wohl für meine Gäste? Feines, hör zu und schau mir in die Äste, Kleines. Gute Unterhaltung ist ne Kleinigkeit, dann ist für mich, wie für euch, Gartenarbeit. Okay, da war vielleicht ein schlechter Vergleich, denn meine Partys machen Spaß zu jeder Jahreszeit. Kein Zweifel, ich hab den Funk in den Zweigen und nehm ich großstatt, bewohnen, beleiden. Keine Traumarbeit, klingt engelsverbeten. Mit mir können jede Menge Spaß erleben. Und wenn die Stadtluft euch zur Gebüte schlägt, sucht ein Plätzchen am Baum und denkt an mich. Boah, das hat geknallt. Ja. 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 Ja.